Hawra. Ja, doch, du hast die ganze Tränen gehasst. Oh, that's my shit. All the girls, baby. Hallo. Hey, Kapkan haben's. Finca Boost! Nein. Eppi, mach das net, dann hört das Hell wieder nix. Man, da brauch ich nix hören. Oh. Der ist verhungert. Wart, wart. Fuck. Die Stirn. Was braucht? Ja, ich bin grad auch eingesprintet von der Seite. Hab mich geholt und bin wieder ausgelaufen. Eppi! Weil jetzt hat's ihn schon eingedrungen. Da steht der Puls, Rodi. Ja, so. Ja, Seppi, für das nimmst du die Granate mit. Ich wär aber vier gelaufen, Gott sei Dank, dass du mich nicht niedergenagelt hast. Oh, ist er gestanden. Wollte eh schon vorher mit der Granaten wegjacken. Weil ich hab gedacht, hey, ich geh runter, nemm mich zerreißt komplett durch. Dann ist Servus. Ui, die Kali. Kali hat mehr Bizeps wie ich, glaub ich. Das ist so, der hat wirklich wohl Bizeps. Ja. Die Docker Epi hat schon mehr Bizeps wie ich. Ja. Ja, das ist traurig. In der Mitte sind's, Mitte sind's. Was haben's? Mute haben's, Mitte sind's, in der Mitte sind's. Was haben's? In der Mitte sind's. Ich glaub, sie sind in der Mitte. Wisst ihr, was es ist? Ich weiß nicht. Möglich. Ihr könnt von einmal sagen, was sie sind. Unten. Nein, sie sind in der Mitte. Nein, das Problem ist, weißt du, wieso ich das 100 Mal sag? Gusch, jetzt weißt du, wieso ich das 100 Mal sag? Ja. In der Mitte sind sie. Wieso sag ich das 100 Mal selber? Dass der Letzte auch versteht? Nein, dass du auch verstehst. Ja, dass du verstehst. Weil okay, es hol die weg, der sagt. Ich glaub, weil sie in der Mitte sind, sagt er. Weil, Hallo. Hab das da jetzt unter Marker gerade, wirklich. Der war original wieder durch, hab ich. Aber ich kann nicht finishen. Wow. Geht nicht. Wer brennt mich da? Seppi. Ah, der ist hinter mir gewesen. What the fuck? Da ist er. 5er Ping. Seppi, das ist nicht hinter mir. Hinter mir, hinter mir, da haben sie, oh, passt, hinter mir trotzdem. Auf einmal duscht die andere steht neben mir. Oh, fuck. Ich hab mir auch gedacht, hinter mir trotzdem, weil das Sepp hinter mir gesagt hat. Ich hab mal gesagt, 5er Ping. Mamatratza. Ja, doch, der Dovi hat vorher spaßhalber gesagt, ah, er geht jetzt liegen. Dann ist er sicher liegen gegangen. Bin echt neugierig, wie sich der Dovi in die Rolle drüben stellt, weil da kann er schlafen gehen, wenn er will. Stimmt, er geht echt gern schlafen. Einfach so random. Ich bin Geisel, wie schmutzig ist der, Alter. Gott sei Dank kommst du jetzt drauf. Ja, nächste Rüstung, nächste Mal noch zwei Räume weiter weg. Ja, kann ich machen. Ja, perfekt. Danke, Jan, appreciate that. Ja, Zelle, du hast Verstecker. Ah ja, stimmt. Fort, du Stachel da drauf, auf die Frost, dann sieht man's nicht so. Jetzt ist er. Sädellogik. Wow! Scheiße, wie kriegen wir den? Da steht da, Sädel, Hilfe! Achso, du, ja, aber doch, du bist sowieso schon down. Nein! Ja, ich komm gleich. Oh, damn. Sorry. Ah. Ich hab den keinen einzigen Hit gegeben, Alter. Fuck. Oh mein Gott, Sädel. Oh mein Gott. Oh mein Gott, Sädel. Nicht gut, gell? Sädel, du Bot, Alter. Bist du? Oh, chillig. Recht. Ah, sie wollte sich die Geisel schnappen. Ah. Ist euch kalt? Ist euch, du soll ja Lagerfeuer machen. Ha? Du ja Lagerfeuer machen. Oh ja, hallo. Ich hab mich überholt, Alter. Du unnötiger Teufel. Ich wollte nicht mein Motorrad ausstatten. Also ich find's kalt, was Motorrad fahren schon. Gosh. Wieso krieg ich bitte wieder den scheiß Entschärfer? Weil du der beste Defuser aller Zeiten bist. Danke. Blind, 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 blind. Wer hat? Okay. Du hast ihn gehabt. Ich? Ja. Also. Permafrost. Permafrost. Was Edler sagt, Kreuz, Herz, das ist Todesfrost. Ja. Kurze dynamischen. Jeden Abend, keine Ahnung, dass das triggert für Simi. Aha. Lord have mercy. We must stay focused, brothers. We must stay focused. Was ist? Was ist? Ja, mach ich gleich. Hör auf, hochzuschreien, aber. Ja, aber der Arena ist Ist mir nix. Ja, also Frosty. Seppi, war da Frost zufällig? Haben wir vorher gesagt, dass da Frost war? Der Entschärfer ist nicht länger in deinem Besitz. Aber der Marker, die Frost ist zuerst da gesessen. Wart, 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 wo? Dort, wo ich einmarkiert hab. Da bei den, ja, jetzt bin ich hier, aber scheiß. Den Zwoarer, Mark, und du bist hinter ihr gewesen und hast, weiß ich nicht was da. Ich dachte, das ist, ach so. Ach so. War das noch einer von uns? Na, das war die Frost. Aber Ja, danke, dass du dich konzentrieren kannst. Nur noch einer vom eigenen Trupp. Oha, ich zeig gar nicht. Ey, ich will das nicht! 10 Sekunden. Unten, unten, unten. Es bleiben noch 5 Sekunden. Einfach zbumm. Jeder hat, oh, wie bei mir, ein Feind hat ja aufschlagen nicht. Ja. Ja, Fail, ich sag nur Fail dazu. Scheiß Arschgeige. Ey! Entschuldige. Lässig, ich start wieder mal mit 50 Flame. Was für ein Gameplay, Seppi. Erzähl. Ich weiß, da sind die Leute sicher aufgehupft, nachdem sie den Clip gesehen haben. Da draußen ist Jaikyo. Der Fuser liegt bei mir da. Dicht bei mir ist die Ash. Was hab ich die vorher gesehen, aber nicht trotzdem weggeholt, Alter? Die vorher gesehen hat, ist klar, dass die weggeholt. Ich hab's vorher gesehen. Ich hab gesagt, sie hat die vorher gesehen. Verleumdung und Rufmord. Da ist Sledge ist da unten. Seppi, komm her zu mir. Schnell, schnell! Jetzt sind so. Wir sind zu dritt beim. Hinter mir. Alter, jetzt geht die Munition aus. Sorry. Ja, also in der letzten Sekunde noch verloren. Ja, okay, vielleicht sollte ich vorher noch. Ja. Liken, abonnieren und Glocke aktivieren. Ich hab grad vorher wen vorbeigehen gesehen, da ist die Ela. Bleib jetzt da, du dumme Drecksau. Weiß ich nicht, 5 Meter daneben, Alter. Warum man so glicklich mit der Scheißwaffe drüber segelt, Alter? Sag bitte, dass das scheiß Fenster aufgekrallen kann. Wurms, Arschgeigen, Alter. Kann ich die Tür nicht zumachen, scheiß Mod-Ding.